Samuel, was machst du? Ich laufe. Ja, schau mal. It's raining. Raining bullets. Requesting orbital strike! Nein, da kommt weg von dort. Kann man da Hellbomb Auch reinsetzen? sicher irgendwo nicht. Wir müssen die Dinger jetzt auch zerstören. He? Ja, ich tue jetzt da einfach Hellbomb. Achtung, Dorian, du bist da gerade unter. Achtung, Niki. Hellbomb armed! Oh, rennen, Jungs! Ich komme auch. Guck mal alle da. Ah! So geil! Und der Turm dort, der Turm. Dropping a pin. Ja, passt auf, wenn der Turm blinkt. Welcher Turm? Da unten auf dieser Base da unten. Der hat uns schon ein paar Mal gekillt. Ich weiß nicht, was du redest, aber es wird bald tot sein, Ja, dank mir. schiess auf den Turm da. Never mind. Do it! Yes, sir! Einfach nicht sterben jetzt. Rühren alles, was ihr habt! Okay. Grenade! Ah! Jawohl, er steht. Yes! Von da, sie kommen noch mehr! Oh nein, nicht das Schiff! Nicht das Dropship! Nein! Das ist kein Mann, wir müssen nochmal abschalten. Herben, du. Wo ist unser Schiff? Da. Es kommen noch mehr! Reloading! Uzi! Uzi, Arsch! New mag! Es kommen noch mehr! Okay, es ist da. Rein, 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 rein. Stand by for takeoff. Komm rein, Jungs, oder was? Schnell! Ja! Extraction complete. Piss, Piss! Ach, der ist voller War Heroes! Shit! Alter. Ich hab nicht gedacht, dass wir alle die Geschichten erzählen können, Alter. Oh, der Guard Dog ist überall! Ah! Alter, die scheiß Hunde, die machen mehr Angst als Insekten. Ah, fuck! Oh mein Gott, ich bin. Damn it. Bastard! Wow, der ist weggeflogen! Alter. Hinter uns! Was der Konflikt wird sich später Hat er eine regeln. Granate? Ja. Okay. Achtung! Nein, Dorian! Wow. Requesting orbital strike! Wer hat bei mir das Scheiß angerührt? In 20 seconds. Betrayal. Dorian! Dorian! Get in! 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 Ich hab einen gesetzt. Pelican 1 beginning ascent. Oh, und ich bin auch da endlich. I live to tell the tale. Das Samuel hat der. The fuck? Ich hab's Gefühl, wir leben nicht lange, Alter. Da 12 Reinforcements. Das heißt, wir können das noch viermal killen. Und Samuel wehrt sich einfach dagegen, es zu wiederholen. Zu wiederholen. Ich hab fett müssen dagegen ankämpfen, euch nicht zu holen. Where is nimm Supply, Don. Das ist für dich. Nimm Supply. Thank you, man. Aua! Oh mein Gott, die sind ja überall. Alter, das Okay, ist. ich habe einen Brocken, das Bein, ich kann nicht flüchten! Ich Oh, kann nicht oh, rennen! brennt. Es brennt überall. Nein! Können wir aufs Haus, Don? Ich komm mich da rauf. Oh! Nein, nein. Don, komm rauf. Ah, es tut so weh! Es tut so weh! Es tut so Ja. Ah! Wie sollten wir jetzt da runtergehen, wenn es brennt? Ah! Ihr seid die dümmsten Siechen, also wirklich. Ja, beide Samuel aber ist gestorben. This is Pelican 1. Prepare Oh, sind ihr blöd. Alter! Alter, jetzt wäre fast, das haben wir fast bei uns gelandet, Alter. Oh, Niki! Was? Extraction complete. Pelican 1 beginning. Wie hätte mich können killen im Schutt? Ah! Hey, Dorian, Dorian, schieß jetzt so fucking nicht! Sorry. Au! The fuck? Au, Feuer! Feuer! Package acquired. Ja, Ah! Bro! Wo muss noch eine Dicke sein? Ich hol jetzt so Ah, der steht. Schnell, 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 schnell. Schnell, schnell, Brauch auch, brauch auch, brauch auch, brauch auch. Oh mein Gott! Ah, what the fuck? Oh Mann, nein, Alter. Oh, das war ein Es gibt einen Sick! Ja! Wow, look. Ich schwör. Das ist schön! Au, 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 au. Ah! Oh, nein, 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 helf mir! Nein, unten. Renn nicht weg, renn nicht weg. Ah! Fire in the hole! Oh, fat bitch. Vorne durch. Du bist gerade gut da, weil der killt dich jetzt. Hinter uns durch! Mag's empty. Ich tu nachladen durch. Nick! Tschüss, Dorian! Tschüss! Mag's empty! Tschüss! Holy shit, sind da viele Leute! Jawohl! Okay, Achtung da hinter dir, hinter dir, hinter dir! Du musst schon mal nachladen, du musst schon mal Auf die Seite. nachladen! Gib mir. Okay, ich lade dich noch. Oh nein, wieder hinter uns, hinter uns, fette Sieg, fette Sieg. Fette Sieg. Ganz fett, ganz fett, ganz fett. Okay, Jungs, kommt bitte. Wir haben zwei fette müssen Sieg jetzt bei da- uns! Ich rühre den Laser, warte. Oh nein, der ist hure schnell! Der. Oh, das ist so viel! Oh. Nein, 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 ich kann nicht! Holen Supply dort, bitte! Das ist überall. Mach mich nicht! Nein, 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 nein. Requesting orbital! Jawohl. Nein, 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 nein. Easy, let's go. Jetzt kommen wir zurück zum Shuttle. Ja, komm, ich hinter. Easy, let's go. Countdown initiated. Stand by for takeoff. Ending in an eagle! Betrayal! Dora, komm rein, komm rein, komm rein, komm rein, komm rein! Extraction complete. Pelican 1 beginning ascent. Er hat uns wollen killen, ist einfach. Ich hab gesagt Betrayal! Ich hab so voll Ziel drauf.